Okay, Leit, holiere. Es geht munter weiter bei Skyrim. Serana, auf geht's. Gibt noch jede Menge zu erledigen. Pass auf, wir befinden uns in Tel Mithryn. Bei ihm doch. Die Asche des Roten Berges steckt voller Geheimnisse. Was meinst du? Habt ihr Varona gesehen? Warte, was? Ich bin hungrig. Die schwarzen Bücher. Du, sag mal, hast du nicht eins gehabt? Hermaeus Mora hat schon immer versucht, Sterbliche mit verbotenem Wissen zu ködern, um sie sich gefügig zu machen. Woher die schwarzen Bücher stammen? Niemand weiß es genau. Einige davon scheinen in ferner Vergangenheit verfasst worden zu sein, andere in der Zukunft. Für den Daedra-Prinzen des Schicksals scheint Zeit äußerst dehnbar zu sein. Varona, wer soll das sein? Na, dann sucht sie. Sagt ihr, dass ich Kohleintopf mit Apfel Der Diener wider Willen. und etwas Karniswurzeltee möchte. Was möcht ich, en Tee? Kumpel, kannst du selber machen. Was? Ich soll mir meinen Tee selbst machen? Ich bin ein Hochmagier des Hauses Telvanni. Ich lasse andere meinen Tee zubereiten. Bruder, von mir kriegt er rote Watschen. Ganz offensichtlich nicht. Sonst hätte ich längst eine Tasse Tee in meinen Händen. Ich nehme an, dass ihr höflich gebeten werden wollt. Nun denn, bitte, o Held von Himmelsrand, bitte findet Varona. Ich werde euch für immer dafür danken. Können wir mitmischen? Mir gehen die Herzsteine aus. Wenn ihr welche habt, nehme ich einen. Andernfalls könnte ich euch sagen, wo ihr welche findet. Die Herzsteine, aha. Jedes Mal, wenn der Rote Berg aufstößt, landen mehr von den Dingern in der Gegend. Achtet etwa auf Einschlagskrater oder freiliegende Felsstücke. Möglicherweise müsst ihr ein wenig herumhacken, um den Herzstein zu lösen. Aber ihr seht stark aus. Viel Glück. Die roten Erze, die haben wir schon mal gesehen. Was ist da los? Dreh da durch. Du, geh, reiß die zusammen. Ich schlag die zusammen. Hätt ich jetzt schwören können? Ich hab gesagt, er hat ein schwarzes Buch. Schlüssel erforderlich. Wahrscheinlich hat er's da drin, oder? Die Ratte. Pass auf, ich darf so, ich schau nochmal raus. Du, warte mal. Von den schwarzen Büchern, wenn ich mich recht erinnere, gibt's sieben Stück, oder? Kann das sein? Und wir haben jetzt vier Stück. Das heißt, drei gibt's noch. Wahrscheinlich hat er eins, oder? Das heißt, zwei kann ich noch draußen finden irgendwo. Nach Adam und Riese. Ja, wie hat er da geheißen? Varona. Wo soll der sein? Finde Varona. Eine Dienerin. Varona Nelas. In der Nähe. Du, warte mal. Da drunten. War da nicht einer? War er das? Der da drunter? War das eine Dame? Weiß gar nicht mehr. Bist du Varona? Und was braucht ihr? Rivus. Du, sag mal, möchtest du verkleiden als Varona? Aber hat der, warte mal, du hast Kohle. Ja? Werft einen Blick darauf. Kohle oder? Aa Kohle. Die arme Sau. Pfeile, die kann ich behalten. Passt auf euch auf. Die neun Stück. Die kann man selber basteln. Pass auf, wir machen jetzt. Die Pfahlwurzel brauch ich auch noch. Der General Carius, sagst du den? Den hab ich das letzte Mal nicht gefunden. Aber der findt ma jetzt. Mit neuen Elan haut es hin. Herr General, ich komm jetzt. Vielleicht sollt ich grad mal Licht machen, dann seh ich mehr. Meistens renn ich blind umeinander. Bei der Map her. Da vorn. Das heißt, ma müsste da oben, oder? Da war die Meistertür. Und der General. Also, das war das Problem. Deswegen hab ich ihn nicht gefunden. Mir fehlt der Key. Und wer hat den? Woher seid ihr gekommen? Wer ist das? Die Bruder der Asche. Der staubige Bruder. Das hätten wir geschafft. Hat der den Key? Auch nicht, oder? Blutige Lumpen brauch ich nicht. Velka, du störst ein bissel. Serana, du genauso. Knochenmehl, das brauch ich nicht. Ein Brot haben wir nicht backen. Hilderichs Tagebuch. Von Bedeutung? Nein. Ein Key, jawohl. Heilung. Momentan schaut besser aus. Da hat er ganz Trick dabei. Und das hab ich das letzte Mal nicht gesehen, oder wie? Da war ich scheinbar wieder ziemlich blind unterwegs. Pass auf, Doktor Carius. Jetzt is fällig. Irgendetwas stimmt hier nicht. Seid vorsichtig. Ist er das? Ich glaube, wir bekommen Probleme. Probleme, die kriegt ihr gleich. Pass auf. Dem ballert ich gleich mit Gift rein. Das braucht ihr. Meister der Rose? Na, warte mal. Hätte ein bissel anheitern. Damit das ausgeht. Woher seid ihr gekommen? Komm, der hat getronnt. Haut zu. Mach mal ein bissel Licht da. Seh ich mehr. So, über den Tisch drüber. General, bitte ein bissel abgelogen. Wir sind verloren! Pass auf, da muss das fallen. Der Knüppel des Champions. Na gut, ein Champion ist der gar nicht mehr. Todesmal. Kenn ich schon. Schon ziemlich gelesen. Die Handschuhe. Verschiebe die. Gewichttechnisch schaut's nun gut aus. Seit ich meinen geheimen Diener hab, is besser geworden. Lasst uns nach drinnen gehen oder in eine Höhle. Nur weg von hier. Nach drinnen? Nein. Frische Luft muss her. Da mit dem Berg da hinten. Der eine Bedeutung? Nicht, oder? Geht ja so. Pass auf, wir wollten jetzt. Moment einmal. Da oben. Das haben wir abgeschlossen. Zwei Bücher. Wo werd ich die finden? Wir reisen jetzt einmal da mit, nach Rabenfels. So, dann bräucht ich grad noch den Hauptmann. Guter Mann, Ihr habt meldet euch. Rabenfels vom Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Aha, da kommt er daher. Was sagst du? Rabenfels sagt mir nichts zu. Überhaupt nichts. Welche Neuigkeiten bringt ihr von Festung Frostmotte? Frostmotte erledigt. Es war bestimmt ein Untoter. Wie sonst hätte er über 200 Jahre alt werden können? Ja, Kumpel, so untot war er gar nicht. Was für eine Schande. Es gibt Aber jetzt ist er tot. zahlreiche Geschichten über General Carius' Heldentaten, darunter auch die Gründung von Rabenfels. Ratsherr Morwein trug mir auf, euch dies zu geben, solltet ihr heil zurückkehren. Und ihr seid General Carius losgeworden. Besser als der Sold eines Soldaten. Ihr solltet dankbar sein. Und da krieg ich jetzt 5000 Gold, Respekt. Hat er noch mehr Aufträge? Bitte entschuldigt, aber der zweite Ratsherr Arano bat mich, euch aufzusuchen. Er sagte, es sei äußerst dringend. Er wollte nur, dass ich euch finde und zu ihm schicke. Es ist wichtig, noch wichtiger als die Auslöschung der Aschenbrut. Bitte sprecht so bald wie möglich mit dem zweiten Ratsherrn. Der zweite Ratsherr. Kalt abserviert. So, mit der anderen da. Auf dem Weihnachtstrip, oder wie? Euer Beitrag zu unserer Gemeinschaft wird niemals vergessen werden. Azura schütze euch, Sir. So, geht da was? Erze schmelzen? Nein. Irgendwas verbessern? Mit dem Malachit. Moment. Gibt Erfahrung. Weg das. Wenn grad ein bissel was ist. Ihr seid auf dem richtigen Weg, seit ihr die Minen wieder geöffnet habt. Die besten Waffen und Rüstungen. So, jetzt kriegst du von mir. Wo haben wir's denn gehabt? Halt unter der Bekleidung. 497, geht schon mal. Meine Maske. Die könnte man vielleicht auch alle suchen, oder? Veredelter Mondstein. Tu mir die hier doch. Bringt mir eure Waffen. Mit dem Mondstein geht irgendwas, oder? Ich repariere sie euch. Ja, geht nix. Kumpel, geh mir weg da. Der fix, mag ich auch mal. Der Ebenerde-Dolch der Versteinerung. Aha. Was ist das für einer? Warte mal. Ich hab zwei Dolche. Der Dolch der Versteinerung. Mehrunes Klinge. Stärke 37. Du, so, Miserana. Was hat denn ein Messer? Was hast du da? Ein Piratensäbel? Hast du den von mir, oder wie? Ja. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Do kriegt er den Dolch. Ebenerzschwert. Brauch ich noch. Glaub ich zumindest. Ich weiß nicht, wer euch geschickt hat. Ah, dann seid ihr also ein Alchemist. Sie hat wieder ein bissel Kohle, gell? Das hat für Scherben. Unsere Tränke. Hau raus. Irgendwas Billigs. Wettert. Denkt daran, ich habe reichlich Tränke und Zutaten, solltet ihr einmal den Markt besuchen. Du, sag mal, gute Frau, hast du eine Pfahlwurzel gehabt? Eine könnt ich noch brauchen. Eure Taten waren ein wahrer Segen für uns, Serjo. Meine Taten? Die guten oder die schlechten? Meistens fabrizier ich grad schlechte. Adril Arano. Aha. Ja, pass auf. Dort drum gibt's scheinbar noch eine Mine. Wenn ihr Trankmischer Die da? Nicht, oder? Sprecht mit meiner Frau Minore. Das ist die Mine? Nein, ist nicht. Irgendwo da hinten nochmal. Da gibt's eine Hütte und da gibt's auch noch was. Ich saus mal kurz in die Richtung. Freunde, eine Pfahlwurzel. Da kriegen wir's. Herr Zweigling? Nervös oder wie? Freunde, auf den Zweigling. Der hat die Pfahlwurzel. Woher seid ihr gekommen? Weg das. Manchmal kommt mir die Pfahlwurzel entgegengesprungen. So, wer ist das da? Möcht auch noch was. Ein Troll, ach so. Gehört der dir? Wo ist denn der her? Ich wollt ja grad mal in die Richtung schauen. Da lauf ich auf irgendwas zu. Was haben wir da? Eine Smaragddruse. Smaragde, ja, da schau her. Der Reichtum liegt da rum. Golderz. Bumm, jetzt werd ich narrisch. Also, mal da auf Solstheim. Da hab ich mehr verdient als in Himmelsrand. Die Spitzhacke. Babe, die hast du dabei, gell? Aber war doch nicht, oder? Dann leihen wir schnell die aus. Eine Golderzader. Noch mehr Gold, oh Gott. Der Reichtum komme. Er räumt die Bierflaschen ab. Da die Hacke. Bumm, wir hacken. Nicht während des Kampfes. Was für ein Kampf? Wo steht noch? Wer kann ich da? Das hammer, Babe. Meine Smaragde. Das Golderz brauch ich aa. Und wenn mer grad wieder Schmuck schmieden. Die Damen, die Herren, ich bin zufrieden. Er scheinbar net. Er zuckelt a bissel. Aber die spitze Hacke, die muss weg. Brauchen mer net. Der Stab der Eisstacheln. Weg damit. Der Krempel. Mann, bei meiner Kohle schun, über 64.000, kann ich mir das leisten. Pass auf, wir wollten jetzt in die Richtung. Das hammer, da is a Finster. Pass auf, Bub, was gibt's da? Habt ihr etwas gehört? Ich wusste es. Plünderer. Plünderer und Halunken. Geh doch. Wobei, ich bin gleich tot. Das hab ich, du Rippi, du. Der haut natürlich weiter los, du. Alter, mein Spruch is nach hinten losgegangen. Kann doch mal passieren, gell? Der Brody heilt. Genug! Er hat nur. Herzstein, jawohl. Nennt mich einen Betrüger, wenn ihr Drachenaugen wollt. Dummkopf. Wer lacht da? Gibt da was zum Lachen, oder wie? Eine Meisterrobe. Wobei, für die Kohle. Sie war echt verblüfft, als ich das Messer aus dem Stiefel zog. Pass auf, das Herzstein. Dafür brauch ich allerdings meine Hacke. Bleib mir da. Braucht ihr etwas? Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Meine Nordhacke. Die brauch ich. Überladen sind wir noch nicht, gell? Geht noch. Blöde Zauberer. Nicht gut genug für eure Kann man den Herzstein wohl schmieden? Kann das sein? Ich räum se mal ab, gell, wenn's schon da is. Ich kannte ein Mädel mit Haaren wie Gold. Sie nannte mich kühn, ich nannte sie hold. Wer trat da durch? Vilkas oder er da? Draufbold, reißt zusammen, gell? Hab ihm doch gesagt, er soll's einfach rausrücken. Aber hat er zugehört? Natürlich nicht. Pass auf, das Herzstein hab ich abgeräumt. Noch mehr davon? Nein. Da vorn gibt es eine Höhle. Und da drin befindet sich ein Grab, da war ich noch nicht. Da vorne irgendwo. Der Adril. Zu dem komm ich gleich. Schön, geh mer da. Oder warte mal. Gib ich das meinem Diener? Du sollst mir draußen durch, oder wie? Der kugelt da rum, gell? Was gibt es? Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebrauchen könnt. Sonst irgendwas? Wobei, das muss ich noch verschenken, gell? Um meinen Reichtum zu erhöhen.